Alles, was dich aufhören lässt zu träumen, von Carmen Kraut. Wir alle wurden mit Millionen von kleinen Lichtern geboren, die in der Dunkelheit leuchten können, wollen, sollen. Manchmal zeigen sie uns den Weg, unser Seelenlicht. Jedes Mal, wenn du Liebe in deinem Herzen fühlst, beginnt eines davon ganz hell zu leuchten und eines stirbt, wenn die Liebe verletzt wird. Dann wird es auch ein zeitweise mal sehr dunkel. Manchmal kann man nichts daran ändern und nichts entscheiden. Manchmal scheint es, als würde man weniger gewinnen, als man tatsächlich verliert. Manchmal, wenn man nicht das bekommen kann, was man liebt, lernt man die Dinge zu lieben, die man hat. Und wenn man nicht das sein kann, was und wie man sein möchte, dann lernt man so zu sein, wie man nicht ist und ergreift wieder eine neue Chance ein anderes Mal. Wenn man nicht das bekommen kann, was man braucht, lernt man die Dinge zu brauchen, die das Träumen und Sehnen aufhören lassen. So entstehen Löcher in unserem Herzen, Löcher in unserem Leben, aber wir machen trotzdem immer wieder weiter, mal mehr oder weniger bewusst. Wir ziehen unsere Lebenskreise, fliegen hoch zur Sonne und stürzen die Klippen hinunter, bekommen Falten und Weisheit dazu ab und zu auf ein blaues Auge. Jeder Tiefschlag, jede Falte, jeder Verlust bringt uns dennoch immer weiter. Jede Zuwendung, jedes ernst gemeinte, liebevolle Wort, jede gute Tat liebkost unser Seelenlicht und hindert es am Aufgeben. Umarmt euer Seelenlicht mit Liebe, Respekt und gebt niemals eure Träume, euer Sehnen auf. Ihr seid so viel mehr, als ihr denkt. Licht hier auf dieser Erde. In Liebe an den Menschen. Carmen.